Parfüm und Sternzeichen, das Element Wasser. Sternzeichen mit dem Element Wasser sind Skorpione, Krebs und Fische. Und wir fangen direkt mit den Fischen an. Fische sind sehr feinfühlig, sehr fürsorglich, emotional und sehr oft selbstlos. Deshalb brauchen sie auch passende Düfte. Und ein passendes Parfüm dafür ist Chloé. Das ist sehr sinnlich, es ist blumig, fällt zwar auf, aber nicht zu sehr und beschreibt sehr gut eine fischgeborene Frau. Ein sehr emotionaler Duft. Das nächste Parfüm, welches der fischgeborenen Frau passen könnte, ist das Parfüm Verhör von Narciso Rodriguez. Und zwar das Eau de Parfum. Das ist auch sehr fein, sehr zart, sehr weiblich, dennoch sehr sinnlich und auch sehr sexy. Jedoch drängt sich das nicht zu sehr in den Vordergrund, ist quasi ein bisschen selbstlos, dennoch wunderschön. Und das nächste Parfüm, welches zu einer fischgeborenen Frau passen könnte, ist das Parfüm Light Blue von Dolce Gabbana. Es ist zitrisch, es ist frisch, es ist aquatisch, es beschwert nicht, es ist einfach nur wunderschön. Das nächste Wassersternzeichen ist Krebs. Krebsgeborene Frauen sind sehr intuitiv, emotional, sensibel und sehr feinfühlig. Und dafür brauchen sie auch passende Düfte. Wenn sie sehr emotional sind, in dem Moment passt für sie sehr gut das Parfüm La Pantera von Cartier. Das ist wirklich eine Pantera. Und eine krebsgeborene Frau, wenn sie emotional wird, kann schon zu einer richtigen Pantera werden. Ein wunderschöner, blumiger Duft und eignet sich sehr gut für eine krebsgeborene Frau. Sehr aussagekräftig. Wenn die krebsgeborene Frau gerade aber melancholisch ist, sensibel und einfach zu Hause auf der Couch chillen möchte, eignet sich für sie das Parfüm von Shiseido Zen. Es ist einfach ein Kuschelduft, riecht sauber, frisch, wunderschön. Und wenn die krebsgeborene Frau gerade sehr schlecht gelaunt ist und wirklich traurig ist und sehr, sehr sensibel, dann braucht sie etwas, was strahlt, was ihre Laune hebt. Und das ist das Parfüm Paradiso von Roberto Cavalli. Das riecht wunderschön, super süß, es strahlt wie die Sonne. Und in diesem Moment sollte die krebsgeborene Frau dieses Parfüm aufsprühen, somit wird sich ihre Laune im Nu verbessern. Und jetzt zu den skorpiongeborenen Frauen. Diese Frauen sind sehr tiefgründig, geheimnisvoll, haben ein super Gedächtnis. Sie vergessen nie das, was du ihnen angetan hast, ob es das Gute oder das Schlechte ist. Und genau so ein Parfüm brauchen sie auch, damit sie im Gedächtnis bleiben, damit sie geheimnisvoll wirken und auch tiefgründig. Und diese Düfte, die sich für eine skorpiongeborene Frau eignen könnten, sind folgende. Einmal Womenity von Mugler. Das ist ein wunderschöner weiblicher Duft, ein sehr außergewöhnlicher Duft mit der Note Kaviar. Und wenn die Frau, skorpiongeborene Frau, dieses Parfüm trägt, fällt sie damit auf. Sie ist geheimnisvoll. Die Leute werden auf jeden Fall denken, was trägt die Frau da? Was ist das für ein Duft? Das habe ich noch nie gerochen. Passt sehr gut zu der skorpiongeborenen Frau. Das andere Parfüm, wenn sie vielleicht ein bisschen geheimnisvoll und rachvoll wirken möchte, dann trägt sie den schwarzen Schuh von Carolina Herrera Good Girl. Das ist eine dunkle Tonkabohne, die sich auf der Haut einfach super entwickelt. Sie hat eine ganz andere Entwicklung als der Staat. Und wirkt auf jeden Fall geheimnisvoll und dunkel. Passt sehr gut zu einer skorpiongeborenen Frau. Und das dritte Parfüm, welches der skorpiongeborenen Frau passen könnte, ist ein Parfüm von Orientica Royal Amber. Und das ist ein Duftzwilling zu dem Parfüm Erba Pura. Nur ist dieser noch viel, viel schöner. Er ist weiblicher und irgendwie auch geheimnisvoll, dennoch wunderschön. Der riecht mal nach Erba Pura, dann riecht er mal nach Wassermelone, dann riecht er mal nach Erdbeer, dann riecht er wieder nach Amber.
einfach nur fantastisch, wundervoll und wirklich sehr tiefgründig und geheimnisvoll. Passt sehr gut zu einer skorpiongeborenen Frau. Leute, nehmt das Video mit Humor. Das ist alles meine Meinung und meine Empfindung. Wenn ihr andere Düfte mögt, ist das natürlich ganz in Ordnung.